Du musst weniger schaden Und lass mir los, du bist der Tank von uns beiden Macht keinen Sinn Die Waldaffen sind... oh geil Die versunkenen Stadt Atlantis Toll Wie viele? Ein kleiner Truppkrieger, 1, 2, 5, 3 Idiot, bring sie her, ich werde ihnen einheiz Ich habe schon geloadet, komm her Ja Komm wieder her, ich bin nur deine Haxen Wirklich Unser Elf ist laut Unser Elf ist laut Ja, wer wohnt denn hier jetzt? Was ist das? Oh Wer hat hier in dieser kleinen Pfütze leben? Die sägeln wie Viecher Hör den Himmel Drauf einstechen, Stiefelkreis Stiefelkreis, Stiefelkreis, Stiefelkreis Blut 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 Schamane Alles klar Schamane mach ich Au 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 Schamane Wolltet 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 Ja nicht ordentlich, aber scheiß Wolltet Ich weiß nicht, Mann Oh au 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 Nein, nein, nein Du musst nicht doch mal so eine Energie bei, das kommt ganz böse Wolltet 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 Du berauschst so übel Na, ich mach aber gar nichts Das wird auch schon nicht mehr Das wird auch schon wieder ein bisschen Ich beleg meinen Kopf, das ist ganz merkwärtig gerade Ah, Fische Oh, Geil Oh, die sie vermisst hat Oh, Fliegevieche Oh, geil Einfach mal schön durch die Luft fliegen Ist das gerade dumm im Wasser Elektro-Schaden? Ist aber gut Ja, gut, dass ihr drauf eingehst Ja, ganz toll, Erik Gut gemacht Was hast du gesagt? Ich hab' gefragt, ob's dumm ist, um Wasser nicht durchhalten zu müssen Ja Ne, das ist schwer, das ist kacke Naja, warum liegt das jetzt auf einmal in der Brüste? Irgendwann hast du die Brüste mehr geschmissen Deine war besser, willst du wieder haben? Meine war nicht besser Tausch nochmal, ich nehm die auch nicht Warte Ja, stimmt Was mit dem Schwert? Kack-Schwert Das ist echt so Da war noch was Da war noch was Mhm Komm doch rüber Ich hab' mir Rasse, Mann Neue Welle Fische Neue Deutsche Welle Neue Deutsche Welle Neue Deutsche Welle Ja, das ist Blut Alter, mit so ekligen Schaden Töten, töten Alter, ist das jetzt so ein Gift-Fisch oder was? Das mache ich hier gar nicht Weil ich treff die überhaupt nicht mehr Ich muss einfach springen Tui Dann pack' man die recht gut Dann pack' man die recht gut Nice, Level-Up Huren-Söhne Jaaaa Also das Level-Design ist auch auf jeden Fall kreativ Das ist so gut, dass ich zwischendurch gar nicht weiß, wer oder wo ich bin Und trotzdem nicht sterbe Ja, teilweise ist es wieder so fucking schwer Das ist auf jeden Fall gut durchdacht und designt und Schweinig Wir können dir mal sagen, was hättest du von Conchita-Wurst Geh mich an, Piss Guck mal, hier hinten, das kann schon ein Applausieren abgehend Spannend Ja, statt auch so Tausend Jahre, kein Weg mehr Oh, wir können jetzt bis auf drei Sachen machen, Junge Äh, Kraftpunkte Natürlich, vielleicht erst mal ausprobieren Ich hab' nicht die Hände in aller Familie Du hast drei Krafttränke, ich höre dir direkt aus Hm, nein auch nicht Ich hab' da keinen Bock drauf Hier ist ein Heiltrang, ich hab' maximal ein Heiltrang, kannst du nehmen Null, das bleibt dann Deswegen bist du auch nicht nach ganz links geräumt. Oh, meins. Was macht er eigentlich von den Münzen? Ich hab drei, drei Kräfte voll jetzt, ne? Aber ich werd das jetzt ausprobieren jetzt. Achso, Entschuldigung. Nicht bei ihm vielleicht, wenn er alleine bleibt. Denk wirklich hart. Der darf nicht wieder aufstehen. Nein. Oh Junge, ich kann dich vergiften jetzt. Mit meiner neuen Waffel. Du musst das grün? Ja. Nein. Boah, was brauchst du denn jetzt? Okay, lieber noch nicht. Leck mich, Freunde. Ich hab jetzt auch vielleicht drei voll. Ich hab's noch nicht ausprobiert. Oh Huren, so ein Schamane, da. Flieg. Ich werd das jetzt ausprobieren. Na? Hat noch nicht ganz voll. Fehlt noch so einen Millimeter. Dieser Gegner. Oh, jetzt ist voll. Schamanien ausprobieren. Naja, noch so. Waffe ist meine. Glückwunsch. Oh. Nein, war eigentlich besser, weil die machen können Lidschaden. Guck mal, meine rechte Waffe blinkt, ne? Bei mir blinkt gar nichts, Jungs. Ich kann eben nicht zwei Waffen mit selben Tipps tragen. Kann ich auch. Aber kann ich nicht. Sowohl. Also wenn ihr den Crew wechseln, ist ihr klar? Ja. Ja, bleib ein bisschen dumm. Komm weiter. Ich will jetzt mein Special ausprobieren, Jungs. Komm. Kann ich nicht. Das ist mir Wayne. Maximal verpackt. Gut, komm. Alter, jetzt kann ich es gar nicht mehr aufnehmen. Das hat mir hindert. Wir haben uns beide unser Special ist voll. Das habe ich gerade gesagt. Ja, ich habe ja nicht zugehört. Du bist ein richtiger Politiker. Kannst du nicht? Sagst du auch das. Jura Bitch. Oh, geil. So, Achtung, ich mach mal meins zuerst, ja? Okay. Zack. Noi. Wusste ich doch nicht. Das war so ein Heiltrank hinter dir. Kannst du haben. Ja, ich glaube, da bin ich neben ganz. Ja. Kommt noch mehr. Das war es schon. Loll. Beide rollen nach der Münze. Richtig greedy. Das ist noch wenig Gegner, oder? Ja. Vielleicht sollen die stark sein, oder so. Das ist aber schon zu übermächtig. Schon wieder. Oh. Okay, pass auf. Pats. Ich bin weg. Loll. Loll. Also ich finde meins ja ein bisschen cool. Oh, das und deins sind natürlich auch nicht schlecht. Boah. Ja, ist okay. Ich bin besser als du. Das muss irgendwie kompensieren. Ach, trotzdem. Lol. Ja, ganzes Spiel war schon. Irgendwie steht das Ding nicht. Ja, ne? Geh mal drum rum. So. Und du kriegst den Final Hiltwert. Ja, ist klar. Ja, voll gut. Ich bin noch ein Level über dir. Ich werde noch wieder mehr Schaden bekommen. Nein. Ne. Krass. Völlig normaler Spielverlauf. Ich hab aber keinen Zeitbonus bekommen. Ich werde da.